Also es ist ja so, dass ich jetzt Paul Logan schaue, vielleicht kennt ihr den, der ist aus der Amerika. What Salut zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video und das ist jetzt endlich das lang, lang, lang ersehnte Q&A. Ich habe, glaube, vor 3 Monaten mal ein Video gemacht, wo ich euch gebeten habe, in die Kommentare Fragen zu stellen, und jetzt ist endlich mal die Chance gekommen, weil schaut euch das richtig, richtig nice Wetter an. Das macht auf jeden Fall richtig gute Laune. Aber bevor es losgeht, muss ich auf jeden Fall sagen, dass ich heute Morgen auf Twitter gefragt habe, was Savage heisst, und ich habe es richtig geil gefunden, dass mir niemand geantwortet hat. Also. Also es ist ja so, dass ich jetzt einen Paul Logan schaue, das ist so ein US-amerikanischer Vlogger. Hey yo, good morning, Logan. Und das finde ich eigentlich ziemlich lustig. Und das hat die ganze Zeit Savage. Savages. Das hat wirklich immer Savage und Savages. Und ich habe keinen Plan, was es bedeutet. Also kann irgendjemand von euch mal in den Kommentaren schreiben, was Savage bedeutet? Savages. Dann weiss ich das vielleicht auch und bin nicht der Einzige, der das nicht weiss oder so. Savages. Keine Ahnung. Auf jeden Fall würde ich sagen, fangen wir jetzt mit dem Q&A an. Aber vorher ein Bubu, ganz klassisch. Bam, Folge Energy. Savage! Gebt euch den Sound. Really, nigga? Savages. Kommen wir zur ersten Frage. Der Swiss da unten fragt, Volk Product Placement? Nein, bis jetzt noch kein Volk Product Placement, obwohl ich muss sagen, dass der Energy und natürlich auch der Easter Classic und natürlich auch Jockey und alles andere perfekt ist vom Volk, aber leider kein Product Placement. Also wenn jetzt irgendjemand vom Volk zuschaut, können wir gerne mal ein Mail schreiben. Jetzt mal ein bisschen eine ernstere Frage, und zwar der Yannick R. fragt, 4K oder Full HD? Da muss ich wirklich sagen, dass ich eher Full HD würd nehmen, anstatt 4K, weil alle sagen ja, 4K ist so die Zukunft und so, aber ich würd lieber eine Kamera nehmen, die 120 FPS in Full HD kann, anstatt eine 4K-Kamera mit 30 FPS. Von dem her, für mich eindeutig Full HD. Gehen wir bitte zu der nächsten Frage. Savages. Der TCRI fragt, kannst du mal in einen See springen? Das kann ich sehr wohl. So, wir sind jetzt beim See angekommen, wir haben eine schöne Klippe gefunden und ich komme jetzt einfach rein und mache irgendeinen Salto, wie du es gesagt hast, würde ich sagen. Digga, du weißt schon, dass das kein See ist. Savages. Nächste Frage! Der TRYF44 fragt, bist du ein Fisch? Der Yannick Bader fragt, wann kommst du wieder mal nach Basel? Das sollte am Viertel ab Mittwoch sein, glaube ich. Ja. Savages. Aline Fornau fragt, wer ist dein grösstes Vorbild? Und ich habe ein paar Vorbilder, aber wer jetzt wirklich das Grösste ist, weiss ich nicht. Ich glaube, der Roger Federer ist etwa 1,80, von dem her, das sollte etwa schon der Grösste sein. Der Balin fragt, wer hat das beigebracht oder wie hast du das Videoschneiden gelernt? Das ist wieder das abgefuckte Deutsch von irgendwo, von unten, von der Schweiz, keine Ahnung. YouTube. Also YouTube hat mir das Schneiden beigebracht. Ich glaube, es gibt so viele Leute, die Tutorials machen. Also schaut einfach auf YouTube, wenn ihr wollt lernen schneiden. Der Töffli-Bub fragt, wie würde dein Leben ohne Folge aussehen? Ist eigentlich nicht einmal so eine schlechte Frage. Viele Leute haben schon probiert herauszufinden, wie ein Leben von einem Homo sapien sapien ohne Folge würde aussehen. Doch das Doppelte von 50%, also alle, sind bis jetzt gescheitert. Mit dem Text, der so deep ist wie das Niveau von Miguel Pablo seinen Videos, wird die Frage auch nicht beantwortet. Eins ist klar, es wird kein einfaches Leben. Es ist ein Leben ohne Volk Eistee, ein Leben ohne Volk Energy, ein Leben ohne Volk Hausmarkenprodukt. Ich weiss, unvorstellbar, aber wir wissen ja American First. Aber können wir nicht einfach sagen, Volk Second? It's a really, really sad story, bro. Savages. Okay, der neue Kanal, Doppelpunkt, Dark Dario fragt, wie hast du den ganzen Pokémon Go Hype so gefunden? Ich glaub, gefunden habe ich ihn irgendwo auf YouTube mit einem Video. Nein, Spaß, ich habe eigentlich mit Pokémon nichts angefangen. Ich habe noch nie Pokémon gespielt. Ich habe mir die App mal runtergeladen, habe sie dann nach 15 Minuten wieder deinstalliert, weil sie zu viel Speicherplatz genommen hat und ja, ich kann nicht viel mit anfangen. Dann gehen wir zu der nächsten Frage. Make Me Happy fragt, wie alt bist du? Das ist eigentlich eine sehr gute Frage. Ich glaub, so etwas 18 Jahre, glaub ich so, ja. Also, ja, ich glaub schon, 18 Jahre. Müsste 18 Jahre sein, ja. Der Lagondo fragt, wer ist dein Idol? Mein Idol ist der Fridolin. Ja. Der Redbird fragt, willst du mal ein Musikvideo machen? Check. Voll, Digga, würde ich mega gerne mal machen. Leider braucht man für das nur tausende von Sachen. Mic, Check, Compi, Mac, Skill. Weiß nicht. Trotzdem frag ich mich all night, all day, was das dumme Gelaber soll. Skill ist nur nebensächlich zweite Stelle. Freude an der Sache ist das, was zählt. Hör auf, beleidigen und hate nicht nur rein. Ich sag nur, ey, Crime Zombie. Augen zu und Kopf durch die Wand, deine Leidenschaft leistet Widerstand. Und by the way, im Gegensatz zu den anderen kann ich immerhin sagen, dass ich's probiert habe. Nehmt den Song nicht zu ernst, ich werde nie mehr so etwas machen. Nehmt den Song nicht zu ernst, es ist eigentlich noch ziemlich viel Arbeit gewesen, das Ganze zu machen. Es ist auf jeden Fall viel mehr Arbeit, als ich dachte. Darum Props an alle Leute, die Songs machen, auch wenn sie nicht so gut können singen. Ich kann auch nicht singen, by the way. Ja, nehmt es nicht zu ernst. Ich werde es höchstwahrscheinlich nicht mehr machen und ja, ist ein kleiner Spaß gewesen. Hast du den 4K Mac? Yep. Pizza oder Döner? Döner Pizza. Cola oder Pepsi? Voll Energy. Bist du für Barca oder Real? FC Basel. Dann würde ich sagen, ist das etwa von dem Q&A gewesen. Ihr könnt weiterhin Fragen in den Kommentaren schreiben, dann kann ich weiterhin hier auf dem wunderschönen Stromhäuschen ein Q&A machen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video und it ain't my fault. It ain't my fault.